Hallo und herzlich willkommen zu dieser Bitwig Practice Session. In dieser Folge geht es um White Sound. Also nicht white wie weiß, sondern white. Und zwar, wie ich den Sound ohne zusätzliche Effekte wie Delay oder Reverb einfach ein bisschen breiter kriege. Legen wir doch einfach mal los. So. Und zwar, jeder Synthesizer ist so ein bisschen anders. Und ich habe jetzt einfach mal den Polysynth hier reingeladen. Und wenn ich den jetzt spiele, habe ich hier jetzt mal einen Oszillator. Ist ja nicht besonders weit. Und jetzt gibt es einfach die Möglichkeit, dass ich hier Unison einschalte. Und mit Unison schalte ich einfach weitere Stimmen ein. Das heißt, ich habe hier nicht nur eine Stimme, sondern ich habe hier bis zu 16 verschiedene Stimmen. Und wenn ich das jetzt hier alles erstmal so ein bisschen runterdrehe, habe ich bei diesen 16 Stimmen, klingt das schon mal ein bisschen weiter, als wenn ich jetzt nur eine Stimme hätte. Eine Stimme klingt in der Mitte und je mehr Stimmen ich da reinpacke, klingt das ein bisschen mehr nach Stereo. Und zwar ein bisschen wie in der Büchse, aber trotzdem. Diese Stereo kommen daher, weil diese Stimmen oder diese 16 Oszillatoren in dem Falle nicht alle exakt zur gleichen Zeit loslaufen. Deshalb gibt es dann so Schwebungen und die Schwebungen führen dazu, dass man Bewegung im Sound wahrnimmt und das kann auch zu unterschiedlicher Tonhöhe so ein bisschen beitragen, ganz, ganz gering. Und das erzeugt natürlich dann so einen Stereo-Effekt. Wenn ich jetzt diese 16 Stimmen, oder ich nehme jetzt einfach nochmal zwei. So, wenn ich die jetzt noch anfange, ein bisschen gegeneinander zu verstimmen, nehmen die Schwebungen zu und dann geht das Ganze noch mehr ins Stereofeld. Als Vergleich nochmal eine Stimme und dann zwei verstimmte. Je mehr Stimmen ich da reinmache, desto mehr Verstimmungen habe ich, desto mehr Schwebungen gibt es. Das heißt, manchmal ist auf der rechten oder linken Seite der Ton dann einfach lauter, während er auf der anderen Seite so ein bisschen ausgelöscht wird. Und dann kann ich bei dem Polysynth zum Beispiel auch nochmal dieses Stereo hier ein, die Stereobreite nochmal vergrößern. Und habe dann automatisch einen breiteren Sound, ohne dass ich irgendeinen Effekt benutzt habe. Und natürlich, wenn ich mit zwei Oszillatoren daran gehe und bei beiden unison habe, ist das natürlich auch nochmal von Vorteil. Ich kann das natürlich auch so ein bisschen simulieren. Wenn ich zum Beispiel jetzt hier kein Unison hätte, könnte ich hier versuchen, das mit Voice Stacking so ein bisschen nachzumachen und hier den Pitch dann, wenn ich hier das Voice Stacking, den Modulator nehme, den Pitch so ganz leicht, so ganz, ganz wenig. Ist jetzt zwar immer noch so ein bisschen in der Mitte, aber im Gegensatz zu dem hier wirkt er schon so ein bisschen breiter. Natürlich auch ein bisschen fetter, weil jetzt auch wieder zwei oder drei Polysynths auf einmal spielen. Davon darf man sich nicht täuschen lassen. So, und was Ähnliches geht auch zum Beispiel wie beim Polymer. Jetzt habe ich hier mal so eine Wavetable genommen. Da kann ich natürlich auch wieder so unison einstellen mit drei Stimmen, fünf, sieben, 16 Stimmen und hier noch unterschiedliche Algorithmen. Hier steht unten in der Statuszeile ein ganz einfacher Voice-Tag. Das heißt, die 16 Stimmen in dem Fall werden einfach komplett gleich verteilt und dann hier mit diesem Detune um 20 Cent verstimmt. Dann habe ich hier noch die Unison Phases. Das heißt, die Unisons spielen zu unterschiedlichen Phasen oder gemeinsamen Phasen und den Spread kann ich hier dann nochmal quasi im Stereo verbreitern. So, wenn ich jetzt aber nicht Unison nehme, sondern ich habe hier unten zum Beispiel diese Anzeige noch. Und mit dieser Anzeige kann ich in Hertz den Ton höher oder niedriger machen.
So, wenn ich den jetzt nur so ein bisschen verändere und ich habe hier dieses Plus-Minus, kann ich den auf der linken und auf der rechten Seite, kann ich sagen, auf der, zum Beispiel auf der linken Seite, ich weiß es gar nicht, auf der linken Seite ist der Originalton und auf der rechten Seite ist jetzt in dem Fall um 22 Hertz höher. Und schon bekomme ich den Eindruck, als wäre der Sound einfach ein bisschen weiter, breiter im Endeffekt. Und das auch wieder ohne, dass ich einen Reverb-Delay oder sonst irgendwas in Anspruch genommen hätte. Und was Ähnliches gibt es hier auch zum Beispiel beim Surge. Hier habe ich natürlich auch die Unison-Voices. Nehmen wir mal ein. Da kann ich natürlich auch wieder die Unisons mit... Da war ich auf dem falschen Oszillator. Nehmen wir den hier. Ich auch schon wieder breiter. Oder ich kann das natürlich auch hier mit dem Oszillator Drift machen. Dann habe ich auch so einen leicht weiteren Sound. Muss das aber hier mit zwei Oszillatoren machen und die Unisons natürlich auch wieder raus. So, und jetzt verstimmen sich diese zwei Oszillatoren wieder so gegenseitig so ein bisschen und dann entstehen wieder diese Schwebungen und auch wieder so ein bisschen dieser breitere Sound. Und manchmal ist es auch ganz gut, wenn man halt einfach keinen Reverb oder Delay nimmt, aber von sich aus einfach einen breiteren Sound hat. Und das beste Beispiel ist ja zum Beispiel, wenn man den Polysynth nimmt und hier ein bisschen Unison auf beide Oszillatoren drauf macht. Und hier zum Beispiel. Hat man einen schönen breiten Sound, wenn man hier den Filter noch ein bisschen zurücknimmt. Ein schönes Pad. Und vielleicht einen Peak Limiter hinten dran, damit das hier nicht übersteuert. Mit einem Release noch dazu. Der Sound ist schön breit und man hat noch gar keinen Delay oder Reverb mit drin. So, das war's an der Stelle auch schon. Ich hoffe, ich konnte euch da so ein paar Ideen geben. Wenn ihr noch weitere Ideen habt, wie man einen Sound schön breit machen kann, von sich aus, vom Synthesizer aus oder vom Sampler aus oder wie auch immer, dann ja, schreibt es in die Kommentare, würde mich sehr interessieren und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Drückt die Glocke, den Daumen, den Abo, drückt einfach alles und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, macht's gut, ciao, ciao.